Zähneknirschen, Migräne, Schulterschmerzen oder Tinnitus. All dies können Anzeichen des Krankheitsbildes CMD sein. Diese Beschwerden können durch die Droos-Therapie behoben werden. Ziel der Gesellschaft für Zahngesundheit, Funktion und Ästhetik ist es, über dieses weitgehend unbekannte, jedoch häufige Krankheitsbild aufzuklären. Ursächliche statt symptomatische Behandlung schließt Folgekosten für Patient und Krankenkasse aus. Mittels eines im Aufbau befindlichen Netzwerkes wird sichergestellt, dass auch Sie in Ihrer Umgebung mit der Droos-Therapie behandelt werden können. Parallel bietet die GZFA ein Implantologen-Netzwerk an, welches im gesamtdeutschsprachigen Raum etabliert werden soll. Hochwertige Ausbildung für Zahnärzte und Zahntechniker wird von der GZFA angeboten. GZFA, Ihr Gesundheitsnetzwerk.